herzlich willkommen zu einem neuen let's play es ist super super bomber 1 und ja ihr fragt euch bestimmt warum ich das auch spiele wieso auch natürlich will ich das let's play es ist ein sehr sehr nice spiel ich liebe bombe man ich werde alle bombe man teile let's play natürlich zu 100 prozent und ja wir müssen jetzt mal diese kackviecher darum bringen wieso bin ich jetzt unverwundbar okay jetzt nicht mehr am anfang bin ich unverwundbar ein umgebracht nein ich habe mich selber umgebracht ich idiot ich bin dumm ach wir haben leben wir haben genug leben ich habe mich aussehen und selber umgebracht ich bin ein idiot ich weiß natürlich kann ich das spiel gut aber ich habe mich jetzt aus seien verklickt kann ich mehrere bomben legen er jetzt kann ich mehrere bomben legen da muss ich nicht mehr so viel jetzt machen nicht zu lange warten ich will dich umbringen du fette Bastard komm her jetzt keine Chance mehr zu fliehen ja müssen wir irgendwas finden ich glaube schon wir müssen irgendwie das Ziel finden und es ist irgendwo hier versteckt wo ist denn das Ziel wir mich doch verarschen ja hier ist nämlich das Ziel das ist schon wieder neue Gegner ich weiß nicht mal was das ist ich glaube die sind ganz schön stark fuck you die haben sogar mehr Leben das ist eine Bedrohung aber die sind dumm also es 400 Punkte bringen die die sind auch bescheuert kann ich jetzt eigentlich mehr Bomben ja kann ich sogar noch ich habe sogar das Ziel wenn ich will könnte ich weggehen aber ich will 100% spielen natürlich alle Gegner umbringen ich könnte eigentlich jetzt abhauen aber ich bringe wenigstens noch die Leute um nein ich Idiot ich bin behindert ich muss glaube ich sogar die Leute umbringen wir haben dich besiegt wir haben dich besiegt nächstes hey das sind Karotten genau was für Flair glaube ich mal das sind aber ganz neue Gegner die sind ganz schön gefährlich ich bin aber jetzt echt total schlecht keine Ahnung ich bin aus der Übung wenn denn BOOM beide auf einmal dumm ist Geburt Junge die sind echt viele davon aber die sind zum Glück dumm du Mistgeburt genau Opfers Opfer sterb du auch du Mistgeburt natürlich bringe ich dich alle um samt dich auch du Mistgeburt hier ist schlau jetzt gemacht und hier wird er wohl nicht rauskommen der dumm Kopf jetzt nur noch das Ziel finden aber das Ziel ist glaube ich gut versteckt stärkeres okay nächstes Ziel gefunden neue Gegner nämlich die Bomben die können sich selber als Bombe machen und natürlich mir auch helfen aber auch sehr sehr nervig werden aber zum Glück habe ich die alle umgebracht der ist dumm fuck der ist auch mal verschlau ist aber nicht wirklich du Mistgeburt ja geile Schutzweste jetzt kann mir jetzt mal was nichts mehr passieren wenn ich blinke passiert mir nichts das finde ich so geil das finde ich so geil jacke stirb du Mistgeburt dafür habe ich dich ein Leben abgezogen so ohne Alter komm her du motherfucker da ist das Ziel aber ich will natürlich den noch umbringen hey du Mistgeburt stimmt fuck you egal ich gehe geht ja gar nicht stimmt man muss alle umbringen das war mir klar verpiss dich du Mistgeburt oh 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 du fetter Buster ha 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 Oh Gott Hängt doch nicht hier ab du Kleine Soh Hohn 醞 jetzt ne du motherfucker Scheiss. Bastard, Alter. Hau ab. Du fette Missgeburt. Komm her. Du Knecht. Hoffentlich sind wir noch mal so blöd du. Genau. Opfer. Es geht weiter. 1,5. Ich weiß selber nicht mal, wie viel es hier gibt. Opfer. Nein. Okay, gut. Ja, Baby. Ich weiß selber nicht, was das ist. Hey, da ist ein Bombenfresser. Geil. Was bringen mir die? Achso, die sind hammer geil. Die bringen mir mehr. Mach das. Fuck you. Das ist noch viel besser. Und wieder geschafft. Bessere Bomben. Besseres Spiel. 1,6. Boah. Du Missgeburt. Zum Glück, Alter. Die sind ja voll die Heslons. Die sind ja voll Scheiße, Alter. Aber wenigstens beide oben noch rumgebracht. Passt, Digga. Ach, ich hab da normale nur. Ich hab da. Tja. Ich hab wieder normale Bomben. Wie ihr seht. Scheiße, oder? Wenn man stirbt, verliert man das halt. Welcher hat nicht gestorben? Denn, wenn. Natürlich ist es zu mir, süßer. Opfer. Dann ist schon wieder die nächste Welt. Neues Glück. Eins, sieben. So. Tank. Aber wenigstens den Tank besiegt, Alter. Du Missgeburt. Du Tankhoch-Rennsohn, ich fick deine Mutter. Opfer. Oh, die sind ganz schön stark, Alter, die. Zell-Panzer. Geperle mal her damit. Und in die nächste Welt. Boom. Ich glaub, ich mach jede Welt in einem Part. Oh, fette Bastard. Fette Eisenhorn-Sohn. Fett Jack. Was machst du denn hier, fett Jack? Motherfuckin' Bounce. Fettsack. Ich rede mit dir, Fettsack. Du fette Schwein. Oh, du Mistgeburt. So fett und hässlich. Du stinkst. Nach Scheißendreck hier. Du Fotze. Stirb. Du Jude. Boom. Downs. In meinem Bett liegen Frauen. Bam, bam, bam. Schon besiegt, oder was? Was war los mit dir? Nee, Mann. Da würd ich mal sagen, im nächsten Part geht's hier weiter. Im nächsten Part aber. So. So.